Hallo Kinder! Passt auf! Hier kommt die Alphabetbahn! G H I J K L M N O P Q R S T U V W D X Y Z Z Lasst uns die Zahlen lernen! 1 2 3 4 5 6 5 7 8 9 10 Lasst uns etwas über Figuren lernen! Quadrat Rechteck Kreis Oval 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 3 Dreieck 5 5 6 Sechseck 6 8 8 10 10 10 10 10 10 10 10 11 11 12 12 15 15 16 18 18 20 20 20 21 20 22 22 22 23 23 23 23 24 27 27 27 25 28 25 26 27 27 29 29 Gurke Lasst uns etwas über Tiere lernen! Elefant Panda Giraffe Affe Löwe Tiger Schaf Schwein Kuh Hund Lasst uns etwas über Transportarten lernen! Flugzeug Lieferwagen Fahrrad Rettungswagen Auto Rakete Schiff Feuerwehrauto Taxi Taxi Mit Arf Fil L H Hal L Or L L Bay Mar C steht für Zitrone, C, C, Zitrone. C steht für Zigarre, C, C, Zigarre. C steht für C, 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 Zitrone. C steht für C, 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 Zigarre. D steht für Dach, D, D, Dach. i steht für Decke, d, d, Decke, i steht für d, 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 Dach, i steht für d, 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 Decke. i steht für Ente, e, e, Ente, i steht für Erde, e, e, Erde, i steht für e, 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 Ente, E steht für E-E-E-E Erde F steht für Feuer, F-F-F-Feuer F steht für Fahne, F-F-Fahne F steht für F-F-F-F-Feuer F steht für F-F-F-F-Fahne E steht für Grün, G-G-Grün G steht für Gras, G-G-Gras G steht für G-G-G-Grün G steht für G-G-G-G-G-Gras H steht für Herz, H-H-Herz H steht für Hut, H-H-Hut H steht für H-H-H-Herz H steht für H-H-H-H-Hut I steht für Insel, I-I-Insel I steht für Igel, I-I-Igel I steht für I-I-I-I-Insel I steht für I-I-I-I-Igel I-I-I-I-I-I-I-I-I-I-I-I-I-I-I-I-I-I-I-I-I-I-I-I-I-I-I-I-I-I-I-I-I-I-I-I-I-I-I-I-I-I-I-I-I-I-I-I-I-I-I-I-I-I-I-I-I-I-I-I-I-I-I-I-I-I-I-I-I-I-I-I-I-I-I-I-I-I-I-I-I-I-I-I-I-I-I-I-I-I-I-I-I-I-I-I-I-I-I-I-I-I-I-I-I-I-I-I-I-I-I K steht für Kopf, K, K, Kopf. K steht für Kanne, K, K, Kanne. K steht für K, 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 Kopf. K steht für K, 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 Kanne. L steht für Leiter, L, L, Leiter. L steht für Lampe, L, L, Lampe. L steht für L-L-L-L-Leiter, L steht für L-L-L-L-Lampe. M steht für Malen, M-M-Malen, M steht für Mond, M-M-Mond. N steht für M-M-M-Malen, M steht für M-M-M-Mond. N steht für Nagel, N-N-Nagel, N steht für Neun, N-N-Neun. N steht für N-N-N-Nagel, N steht für N-N-N-Neun. O steht für Orange, O-O-Orange. O steht für Oval, O-O-Oval. O steht für O-O-O-Orange. O steht für O-O-O-Oval. O steht für P-P-P-P-P-P-P-P-P-P-P-P-P-P-P-P-P-P-P-P-P-P-P-P-P-P-P-P-P-P-P-P-P-P-P-P-P-P-P-P-P-P-P-P-P-P-P-P-P-P-P-P-P-P-P-P-P-P-P-P-P-P-P-P-P-P-P-P-P-P-P-P-P-P-P-P-P-P-P-P-P-P-P-P-P-P-P-P-P-P-P-P-P-P-P-P-P-P-P-P-P-P-P-P-P-P-P-P-P-P- Q steht für K-Q-Q-Q Quark Q steht für K-Q-Q-Q-Q Quelle R steht für Rot, R-R-Rot R steht für Rakete, R-R-Rakete R steht für R-R-R-Rot R steht für R-R-R-Rakete Es steht für Sonne, S-S-Sonne Es steht für Sonnenblume, S-S-Sonnenblume Es steht für S-S-S-Sonne Es steht für S-S-S-S-Sonnenblume T steht für Tomate, T-T-Tomate T steht für Traktor, T-T-T-T-T-T-T-T-T-T-T-T-T-T-T-T-T-T-T-T-T-T-T-T-T-T-T-T-T-T-T-T-T-T-T-T-T-T-T-T-T-T-T-T-T-T-T-T-T-T-T-T-T-T-T-T-T-T-T-T-T-T-T-T-T-T-T-T-T-T-T-T-T-T-T-T-T-T-T-T-T-T-T-T-T-T-T-T-T-T-T-T-T-T-T-T-T-T-T-T-T-T-T-T-T-T-T-T-T U-U-U-Uniform, U steht für U-U-U-U-U-U-U. V steht für Vase, W-W-Wase. V steht für Violett, W-W-Violett. V steht für W-W-W-Wase. V steht für W-W-W-W-W-Violett. W steht für Weiß, W-W-W-Weiß. W steht für Wassermelone, W-W-Wassermelone. W steht für W-W-W-W-W-Weiß. W steht für W-W-W-W-W-Wassermelone. X steht für Xylophon, X-X-Xylophon. X steht für X-Box, X-X-X-X-Box. X steht für X-X-X-X-Xylophon. X steht für X-X-X-X-X-X-Box. Y steht für Yacht, Y-Y-Yacht. Y steht für Joghurt, Y-Y-Y-Yoghurt. Y steht für Y-Y-Y-Yacht. Y steht für Y-Y-Y-Y-Joghurt. Z steht für Zaun, Z-Z-Zaun. Z steht für Zebra, Z-Z-Zebra. Z steht für Z-Z-Z-Zaun. Z steht für Z-Z-Z-Z-Zebra. Hat es nicht Spaß gemacht, die Phonics zu lernen? Auf Wiedersehen, Kinder! Hallo, ich bin Bob. Und ich will euch helfen, die Zahlen zu lernen. Lasst uns alles zählen, was auf meinem Waggon ist. Ein Lieferwagen. Eins. Hallo, eins. Hallo, Bob. Zwei Uhren. Eins, zwei. Hallo, zwei. Hallo, Bob. Drei Kannen. Eins, zwei, drei. Hallo, drei. Ist alles klar, Bob? Vier Sonnen. Eins, zwei, drei, vier. Hey, vier. Ich hoffe, es geht dir gut. Fünf Schirme. Eins, zwei, drei, vier, fünf. Hallo, fünf. Hallo, Bob. Sechs Orangen. Eins, zwei, drei, vier, fünf, sechs. Hallo, sechs. Wie geht's dir, Bob? Sieben Äpfel. Eins, zwei, drei, vier, fünf, sechs, sieben. Hallo, sieben. Schön, dich zu sehen, Bob. Acht Hüte. Eins, zwei, drei, vier, fünf, sechs, sieben, acht. Hallo, acht. Hallo, Bob. Neun Lutscher. Eins, zwei, drei, vier, fünf, sechs, sieben, acht, neun. Hallo, neun. Hallo, Bob. Zehn Bälle. Eins, zwei, drei, vier, fünf, sechs, sieben, acht, neun, zehn. Hallo, zehn. Schön, dich zu sehen, Bob. Lasst uns die Zahlen nochmal aufsagen. Eins, zwei, drei, vier, fünf, sechs, sieben, acht. Eins, zwei, drei, vier, fünf, sechs, sieben, acht, neun, zehn. Ich bin die Formenbahn. Tut, tut, tut. Ich bin die Formenbahn. Lieber Kreis, lieber Kreis, du bist so rund und rund und rund. Du kannst rollen auf dem Boden, du kannst rollen rundherum. Lieber Kreis, lieber Kreis, du bist so rund und rund und rund. Du kannst rollen auf dem Boden, du kannst rollen rundherum. Hey Quadrat, hey Quadrat, guten Morgen, wie geht's dir? Pass auf deine vier Seiten auf und die Ecken alle vier. Hey Quadrat, hey Quadrat, guten Morgen, wie geht's dir? Pass auf deine vier Seiten auf und die Ecken alle vier. Liebes Dreieck, Liebes Dreieck, siehst wie ne Pyramide aus. Komm mit auf meine Eisenbahn, das Quadrat kommt ja auch. Liebes Dreieck, Liebes Dreieck, siehst wie ne Pyramide aus. Komm mit auf meine Eisenbahn, das Quadrat kommt ja auch. Lieber Stern, lieber Stern, siehst du dir den Himmel an. Deine Freunde kommen in der Nacht auf ihrer Himmelsbahn. Lieber Stern, lieber Stern, siehst du dir den Himmel an. Liebes Dreieck, Liebes Dreieck, kommst du auch noch dazu? Meine Wagen sind bequem und sehen aus wie du. Liebes Dreieck, Liebes Dreieck, kommst du auch noch dazu? Meine Wagen sind bequem und sehen aus wie du. Hey Oval, hey Oval, guten Morgen und wie geht's? Schau, deine Freunde sind an Bord, komm du doch auch noch mit. Hey Oval, hey Oval, guten Morgen und wie geht's? Schau, deine Freunde sind an Bord, komm du doch auch noch mit. Auf Wiedersehen, Kinder! Hallo Kinder, wollt ihr auf eine Farbenreise gehen? Dann steigt ein! Gelb, gelb, die Sonne ist schön, gelb, gelb, die Sonne ist schön. Lila, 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 die Trauben sind schön. Blau, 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 der Himmel ist schön. Blau, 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 der Himmel ist schön. Weiß, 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 die Wolken sind schön. Weiß, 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 die Wolken sind schön. Kommt alle mit auf die Farbenbahn, da könnt ihr helle Farben sehen. Kommt alle mit auf die Farbenbahn, lasst uns eine Runde drehen. Grün, grün, grün sieht die Bäume an. Rot, rot, seht die Blumen an, rot, rot, seht die Blumen an. Orange, orange, seht das Haus an, orange, orange, seht das Haus an. Rosa, rosa, seht die Türe an, rosa, rosa, seht die Türe an. Kommt alle mit auf die Farbenbahn, da könnt ihr helle Farben sehen. Kommt alle mit auf die Farbenbahn, lasst uns eine Runde drehen. Ich hoffe, die Farbenfahrt hat euch gefallen. Bis zum nächsten Mal. Hallo Kinder, wie geht es euch heute? Macht euch bereit, denn heute wollen wir spielen. Wir wollen Spaß haben mit farbigen Figuren. Alle Figuren sollen sich selber vorstellen. Quadrat ist mein Name. Meine vier Seiten sind alle gleich. Dreht mich herum. Mir ist's egal. Ich bleib doch gleich. Ich bin ein Quadrat. Kreis ist mein Name. Schaut, ich drehe mich rund herum. Und dann könnt ihr verstehen, dass meine Räder sich endlos drehen. Ich bin ein Kreis. Ein Kreis. Rechteck ist mein Name. Meine vier Seiten sind nicht gleich. Zwei sind kurz und zwei sind lang. Zählt meine Seiten, dann seht ihr's gleich. Eins, zwei, drei, vier. Dreieck ist mein Name. Aufwärts geht's, zur Spitze hoch und dann abwärts. Und dann noch gerade rüber. Sagt mir, was das ist. Ein Dreieck, ja. Ein Dreieck bin ich. Okay, Kinder. Auf geht's. Spielt mit den Figuren und baut was zusammen. Ja. Nun zeigt mal eure wunderbaren Künste. Wir wollen ein schönes Figurenhaus bauen. Meine vier Seiten sind alle gleich. Wie heiße ich? Quadrat. Genau. Wir stellen es hier hin. Nun schaut nach oben und sagt mir, welche Figur das Dach hat. Dreieck. Ja. Lasst es uns im richtigen Winkel aufstellen. Wir sind unschlagbar. Jetzt nennt mir eine Figur mit zwei langen und zwei kurzen Seiten. Rechteck. Genau. Es ist das Rechteck. Was für ein schönes Haus wir gebaut haben. Yeah. Das hat Spaß gemacht. Nun lass uns noch was bauen. Wir fahren heute etwas weiter weg. Drum lass uns zusammen ein Auto bauen. Ja. Welche Figur geht endlos rum und herum? Wisst ihr das noch? Kreis. Ja. Es ist ein Kreis. Wir wollen ihn so hinstellen. Nun brauchen wir für unsere Reise eine Figur mit zwei langen und zwei kurzen Seiten. Rechteck. Ja. Es ist ein Rechteck. Und wir wollen es so aufstellen. Welche Figur mit vier gleichen Seiten kommt ganz oben hin? Quadrat. Ja. Es ist ein Quadrat. Wir wollen es so hinstellen. Aus all den Figuren haben wir ein wunderschönes Auto gebaut. Yeah. Zur Abwechslung wollen wir einen Baum machen. Was meint ihr, Kinder? Seid ihr dafür? Ja. Diesmal fangen wir mit einem Rechteck an. Sieht das nicht gut aus? Welche Figur sollen wir noch benutzen? Kreis. Rechteck. Oh, bitte sag es uns. Okay. Wir brauchen ein paar Dreiecke. Wow. Das sieht wie ein schöner Baum aus. Was meint ihr, Kinder? Ja. Kinder, lasst uns noch etwas bauen. Wie wäre es mit einer hübschen Wippe? Ja. Auf einer Wippe können wir den ganzen Tag spielen. Von morgens bis abends. Okay. Mit welcher Figur sollen wir dieses Mal anfangen? Ein Dreieck wäre perfekt für unsere Wippe. Jetzt brauchen wir eine Figur mit zwei kurzen und zwei langen Seiten. Ja. Wir wollen ein Rechteck einbauen. Jetzt lasst es uns vorsichtig einfügen. Schaut. Wir haben unsere eigene Wippe gebaut. Das macht so viel Spaß heute. Ja, Bob. Hurra. Hurra. Wir müssen uns irgendwo hinsetzen und etwas essen. Lasst uns einen Tisch und ein paar Stühle bauen. Wir nehmen vier Rechtecke für die Beine. Wir bauen sie alle in diesem Winkel ein. Das sieht großartig aus. Danke, Rechteck. Jetzt brauchen wir eine runde Figur. Kinder, könnt ihr mir sagen, wo es sowas gibt? Ein Kreis. Genau. Ein Kreis. Den bauen wir ganz oben ein. Hier ist unser schöner Tisch. Noch schöner als gekauft. So. Jetzt brauchen wir noch Quadrate und Rechtecke für unsere Stühle. Das sieht wunderbar aus. Jetzt können wir uns alle irgendwo hinsetzen. Danke, ihr Figuren. Das hat heute so viel Spaß gemacht. Bis zum nächsten Mal mit noch mehr Spiel und Spaß. Hallo, ich bin Bob, die Bahn. Wollt ihr ein Weltraumabenteuer erleben? Ja. Gehen wir auf Planetenfahrt mit Bob als Kapitän. Da gibt es Spiel und Spaß an Bord der Weltraumbahn. Gehen wir auf Planetenfahrt mit Bob als Kapitän. Da gibt es Spiel und Spaß an Bord der Weltraumbahn. Seht ihr dort den Merkur? Er steht der Sonne nah. Ist doch nicht furchtbar heiß. Verblenden wollen wir nicht. Ihr seid in Sicherheit. Wir gehen nicht zu nah ran. Die Sonne macht uns braun. Vom Kopf bis zu den Zehen. Schaut, da ist Venus schon in Wolken eingehüllt. Ist dort denn jemand drin? Den rufen wir ganz laut. Hallo, ist da jemand drin? Sieht wie die Erde aus. Doch niemand lebt da drauf. Komm, lasst uns weiterfahren auf der Planetenbahn. Das hübsche blaue Ding. Das ist unsere Erde. Ja, da sehen wir das Meer und das Land und Schnee. Wir können leben dort, denn es gibt Atemluft. Und es ist nicht zu heiß und es ist nicht zu kalt. Rat mal, was vor uns liegt. Es ist der rote Planet. Wir sehen ihn näher an. Schaut mal, wie schön er ist. Das ist Planet Nummer vier. Er kommt direkt nach uns. Weißt du auch, wie er heißt? Sein Name ist Mars. Und jetzt kommt Jupiter. Siehst du, wie groß er ist. Der größte überhaupt. Wie tausend Erden groß. Er hat nen roten Fleck und viele Monde drum. Komm, lass uns weiterfahren. Mit dem Planetenlied. Gehen wir auf Planetenfahrt mit Bob als Kapitän. Da gibt es Spiel und Spaß an Bord der Weltraumbahn. Der ist ja wunderschön, hat einen runden Ring. Er wird Saturn genannt. Lasst uns ne Runde drehen. Oh, da sind noch mehr Ringe. Gemacht aus Eiskristall. Dir würd ich gerne sein. Wär das nicht wunderbar? Vor uns liegt Uranus. Er glänzt ganz grün und blau. Doch drinnen sehen wir nichts. Denn da ist zu viel Gas. Hallo, was versteckst du da drinnen? Und jetzt kommt der Neptun. Er hat ein schönes Blau. Man nennt ihn Eisgigant. Und Wasser gibt's dort auch. Die Planeten habt ihr gesehen. Doch es gibt noch viel mehr. Was man dort sehen kann, sehen wir beim nächsten Mal. Gehen wir auf Planetenfahrt mit Bob als Kapitän. Da gibt es Spiel und Spaß an Bord der Weltraumbahn. Ich hoffe, die Planetenfahrt hat euch Spaß gemacht. Bis zum nächsten Mal mit Bob der Bahn. Bord der Bahn Wollt ihr eine Fahrt durch die Stadt machen? Ja! Dann kommt an Bord! Ja! Die Räder der Bahn gehen rundherum, rundherum, rundherum. Die Räder der Bahn gehen rundherum durch die ganze Stadt. Die Hupe der Bahn macht tut, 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 tut. Die Hupe der Bahn macht tut, tut, tut durch die ganze Stadt. Der Motor der Bahn macht brumm, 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 brumm. Der Motor der Bahn macht brumm, brumm, brumm durch die ganze Stadt. Die Wagen der Bahn gehen auf und ab, auf und ab, auf und ab. Die Wagen der Bahn gehen auf und ab durch die ganze Stadt. Die Babys in der Bahn machen Weh, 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 Die Gäste der Bahn machen Hops, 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 Hops. Die Gäste der Bahn machen Hops, Hops, Hops durch die ganze Stadt. Die Schienen der Bahn machen Rüttel, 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 Rüttel. Die Schienen der Bahn machen Rüttel, Rüttel, Rüttel durch die ganze Stadt. Hat euch Bob die Bahn Spaß gemacht? Dann kommt bald wieder! Hallo, ich bin Bob, die Bahn. Ich fahre auf Schienen. Passagiere können in mir drinnen sitzen und zu fernen Orten reisen. Ich bringe auch Waren von einem Ort zum anderen. Los, lasst uns die anderen Transportarten anschauen. Schau, da ist ein Auto. Hallo Bob, ich mache ein Picknick. Bis bald Bob. Seht Kinder, das ist ein Polizeiauto. Was machen Sie, Herr Polizeiauto? In mir sitzen Polizisten, um Diebe zu fangen. Verbrechen zu bekämpfen, ist eine mutige Arbeit. Wo fährst du denn so eilig hin, Feuerwehrauto? Dort sind Leute vom Feuer eingeschlossen. Wir wollen sie zusammen mit den Feuerwehrleuten retten. Sieh mal, dort kommt ein Rettungswagen. Ich fahre kranke und verletzte Menschen ins Krankenhaus. Was machst du, Müllauto? Ich sammle den Müll ein. Schaut, da sind Gabelstapler und Bagger. Hallo Jungs, wie geht es euch? Hallo Bob, ich helfe Gabelstapler, das Hindernis zu räumen. Hallo Bob, ich helfe beim Be- und Entladen. Gute Arbeit, Jungs. Schau mal, der Hubschrauber fliegt davon. Wiedersehen Bob. Hallo Abschleppwagen, was machst du so? Ich schleppe kaputte und behinderte Autos ab. Ich hoffe, es hat euch Kindern gefallen, etwas über die verschiedenen Transportarten zu lernen. Hallo miteinander, was für ein schöner Tag. Lasst uns heute zum Bauernhof fahren. Bob, die Bahn fährt zum Bauernhof. I-I-I-I-O Da laufen viele Enten rum. I-I-I-I-O Mit nem Quack, Quack hier und nem Quack, Quack da. Hier ein Quack, da ein Quack, überall ein Quack, Quack. Bob, die Bahn fährt zum Bauernhof. I-I-I-I-I-O Bob, die Bahn fährt zum Bauernhof. I-I-I-I-O Da laufen viele Pferde rum. I-I-I-I-O Mit nem I-I hier und nem I-I da. Hier ein I, da ein I, überall ein I-I. Bob, die Bahn fährt zum Bauernhof. I-I-I-I-I-O Bob, die Bahn fährt zum Bauernhof. I-I-I-I-I-O Da laufen viele Kühe rum. I-I-I-I-I-O Mit nem Mu-Mu hier und nem Mu-Mu da. Hier ein Mu, da ein Mu, überall ein Mu-Mu. Bob, die Bahn fährt zum Bauernhof. I-I-I-I-I-I-O I-I-I-I-I-I-I-I-I-I-I-I-I-I-I-I-I-I-I-I-I-I-I-I-I-I-I-I-I-I-I-I-I-I-I-I-I-I-I-I-I-I-I-I-I-I-I-I-I-I-I-I-I-I-I-I-I-I-I-I-I-I-I-I-I-I-I-I-I-I-I-I-I-I-I-I-I-I-I-I-I-I-I-I-I-I-I-I-I-I-I-I-I-I-I-I-I-I-I-I-I-I-I-I-I-I-I-I-I-I-I Bob die Bahn fährt zum Bauernhof Ijai, Ijai, Jo Da laufen viele Hühner rum Ijai, Ijai, Jo Mit dem Gack, Gack hier und dem Gack, Gack da Hier ein Gack, da ein Gack, überall ein Gack, Gack Bob die Bahn fährt zum Bauernhof Ijai, Ijai, Jo Bob die Bahn fährt zum Bauernhof I-I-I-I-O, da laufen viele Schafe rum, I-I-I-I-O, mit ne Mähmäh hier und ne Mähmäh da, hier ein Mäh, da ein Mäh, überall ein Mähmäh, Bob die Bahn fährt zum Bauernhof. I-I-I-I-O, Bob die Bahn fährt zum Bauernhof, I-I-I-I-O, da laufen viele Hunde rum, I-I-I-I-O, mit ne Mähmäh hier und ne Mähmäh da, hier ein Mäh, da ein Mäh, überall ein Mähmäh, Bob die Bahn fährt zum Bauernhof. I-I-I-I-I-O, Bob die Bahn fährt zum Bauernhof, I-I-I-I-I-O, da laufen viele Katzen rum, I-I-I-I-I-O, mit ne Mähmäh hier und ne Mähmäh da, hier ein Mähmäh, da ein Mähmäh, überall ein Mähmäh, Bob die Bahn fährt zum Bauernhof, I-I-I-I-I-I-I-O. Auf Wiedersehen Kinder, ich hoffe es hat euch Spaß gemacht. Hallo Kinder, lasst uns mal schauen, was Mary und ihr Lamm machen. Mary hat ein kleines Lamm, kleines Lamm, kleines Lamm. Mary hat ein kleines Lamm, das liebte sie gar sehr. Wo sie war, wohin sie ging, wohin sie ging, wohin sie ging, wohin sie ging. Eines Tages lief es ihr, lief es ihr, lief es ihr, lief es ihr. Eines Tages lief es ihr, bis in die Schulnacht. Da freuten alle Kinder sich, Kinder sich, Kinder sich. Da freuten alle Kinder sich, übers kleine Lamm. Der Lehrer warf das Lämmchen raus, Lämmchen raus, Lämmchen raus. Der Lehrer warf das Lämmchen raus, doch es blieb in der Nähe. Und ganz geduldig wartet es, wartet es, wartet es. Und ganz geduldig wartet es, dass Mary wiederkommt. Warum liebt das Lamm Mary so? Mary so, Mary so, Mary so, warum liebt das Lamm Mary so? Fragen die Kinder laut. Weil Mary liebt ihr Lämmchen so, Lämmchen so, Lämmchen so. Weil Mary liebt ihr Lämmchen so, erklärt der Lehrer schnell. Sind Mary und ihr Lamm nicht süß? Bis bald! Es waren zehn im Bett und der Kleine sagte, Rutscht rutscht rüber, rutscht rüber, also rutschten alle rüber und einer fiel raus. Neun! Neun! Es waren neun im Bett und der Kleine sagte, Rutscht rüber, rutscht rüber, also rutschten alle rüber und einer fiel raus. Acht! Acht! Es waren acht im Bett und der Kleine sagte, Rutscht rüber, rutscht rüber, also rutschten alle rüber und einer fiel raus. Sieben! Sieben! Es waren sieben im Bett und der Kleine sagte, Rutscht rüber, rutscht rüber, also rutschten alle rüber und einer fiel raus. Sechs! Sechs! Es waren sechs im Bett und der Kleine sagte, Rutscht rüber, rutscht rüber, also rutschten alle rüber und einer fiel raus. Fünf! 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 Es waren fünf im Bett und der Kleine sagte, Rutscht rüber, rutscht rüber, also rutschten alle rüber und einer fiel raus. Vier! Vier! Es waren vier im Bett und der Kleine sagte, Rutscht rüber, rutscht rüber, also rutschten alle rüber und einer fiel raus. Drei! Drei! Es waren drei im Bett und der Kleine sagte, Rutscht rüber, rutscht rüber, rutscht rüber, also rutschten alle rüber und einer fiel raus. Zwei! Zwei! Es waren zwei im Bett und der Kleine sagte, Rutscht rüber, rutscht rüber, also rutschten alle rüber und einer fiel raus. Einer! Einer! Es war einer im Bett und der Kleine sagte Gute Nacht. Los Kinder, lasst uns tanzen! Eins, zwei, brat mir ein Ei. Drei, vier, klopf an die Tür. Fünf, sechs, nimm einen Keks. Sieben, acht, abgemacht. Neun, zehn, gern geschehen. Es geht noch weiter. Elf, zwölf, such nach dem Wolf. Dreizehn, vierzehn, zur Hochzeit gehen. Fünfzehn, sechzehn, in der Küche stehen. Siebzehn, achtzehn, zum Tanz sich drehen. Neunzehn, zwanzig, mein Essen schmeckt ranzig. Nochmal von vorne. Eins, zwei, brat mir ein Ei. Drei, vier, klopf an die Tür. Fünf, sechs, nimm einen Keks. Sieben, acht, abgemacht. Neun, zehn, gern geschehen. Elf, zwölf, such nach dem Wolf. Dreizehn, vierzehn, zur Hochzeit gehen. Fünfzehn, sechzehn, in der Küche stehen. Siebzehn, achtzehn, zum Tanz sich drehen. Neunzehn, zwanzig, mein Essen schmeckt ranzig. Eins, zwei, brat mir ein Ei. Drei, vier, klopf an die Tür. Fünf, sechs, nimm einen Keks. Sieben, acht, abgemacht. Neun, zehn, gern geschehen. Elf, zwölf, such nach dem Wolf. Dreizehn, vierzehn, zur Hochzeit gehen. Fünfzehn, sechzehn, in der Küche stehen. Siebzehn, achtzehn, zum Tanz sich drehen. Neunzehn, zwanzig, mein Essen schmeckt ranzig. Hat das Spaß gemacht? Bis bald! Pralle Wangen, Rübchen am Kinn, rosige Lippen mit Zähnchen drin. Lockiges Haar, blond und fein, Augenblau, klar und rein. Lehrers Liebling, bist das du? Ja, ja, ja! Pralle Wangen, Rübchen am Kinn, rosige Lippen mit Zähnchen drin. Lockiges Haar, blond und fein, Augenblau, klar und rein. Lehrers Liebling, bist das du? Ja, ja, ja! Pralle Wangen, Rübchen am Kinn, rosige Lippen mit Zähnchen drin. Lockiges Haar, blond und fein, Augenblau, klar und rein. Lehrers Liebling, bist das du? Ja, ja, ja! Pralle Wangen, Rübchen am Kinn, rosige Lippen mit Zähnchen drin. Lockiges Haar, blond und fein. Augenblau, Augenblau, klar und rein. Lehrers Liebling, bist das du? Ja, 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 ja! Hallo Kinder, kennt ihr die Familie von Bob der Bahn? Zeig mal deinen ersten Finger. Das ist Papa Bahn. Papa Finger, Papa Finger, wo bist du? Hier bin ich, hier bin ich. Wie geht es dir? Hier ist der zweite Finger. Das ist Mama Bahn. Mama Finger, Mama Finger, wo bist du? Hier bin ich, hier bin ich. Wie geht es dir? Der dritte Finger ist Bruder Bahn. Bruder Finger, Bruder Finger, wo bist du? Hier bin ich, hier bin ich. Wie geht es dir? Der vierte Finger ist Schwester Bahn. Schwester Finger, Schwester Finger, wo bist du? Hier bin ich, hier bin ich. Hier bin ich, wie geht es dir? Und der letzte Finger ist Baby Bahn. Baby Finger, Baby Finger, wo bist du? Hier bin ich, hier bin ich. Wie geht es dir? Hat das nicht Spaß gemacht? Zeigt doch mal eure Finger. Papa Finger, Papa Finger, wo bist du? Hier bin ich, hier bin ich. Wie geht es dir? Hier ist der zweite Finger. Das ist Mama Bahn. Mama Finger, Mama Finger, wo bist du? Hier bin ich, hier bin ich. Wie geht es dir? Der dritte Finger ist Bruder Bahn. Bruder Finger, Bruder Finger, wo bist du? Hier bin ich, hier bin ich. Wie geht es dir? Der vierte Finger ist Schwester Bahn. Schwester Finger, Schwester Finger, wo bist du? Hier bin ich, hier bin ich. Wie geht es dir? Und der letzte Finger ist Baby Bahn. Baby Finger, Baby Finger, wo bist du? Hier bin ich, hier bin ich. Wie geht es dir? Das war toll. Bis zum nächsten Mal. Hallo Kinder. Lasst uns die Körperteile in Kopf, Schultern, Knie, Lied lernen. Kopf, Schultern, Knie und Zehen, Knie und Zehen Kopf, Schultern, Knie und Zehen, Knie und Zehen und Augen und Ohren und Mund und Ohren und Mund und Nass, Kopf, Schultern, Knie und Zehen, Knie und Zehen. Elle, Gelenk und Fuß und Hand, Fuß und Hand Elle, Gelenk und Fuß und Hand, Fuß und Hand Und Hüften und Haar und Finger und Kinn Elle, Gelenk und Fuß und Hand, Fuß und Hand Kopf, Schultern, Knie und Zehen, Knie und Zehen Kopf, Schultern, Knie und Zehen, Knie und Zehen Und Augen und Ohren und Mund und Nass Kopf, Schultern, Knie und Zehen, Knie und Zehen Hat das Spaß gemacht? Kommt bald wieder! Regen, gehe fort, geh an einen anderen Ort Kleiner Hans will spielen, Regen, Regen, gehe fort Regen, gehe fort, geh an einen anderen Ort Kleiner Hans will spielen, Regen, Regen, gehe fort Regen, gehe fort, geh an einen anderen Ort Kleiner Hans will spielen, Regen, Regen, gehe fort Regen, gehe fort, geh an einen anderen Ort Kleiner Hans will spielen, Regen, Regen, gehe fort Hallo, ich bin Bob, die Bahn Oh, schaut mal, all die Zahlen Kommt, lasst uns damit spielen Eins, zwei, drei, drei, vier, fünf, sechs, sieben und acht Neun und zehn Oh, das macht Spaß! Eins, zwei, drei und vier, fünf, sechs, sieben und acht Neun und zehn Ich spiel so gern mit Zahlen Kommt mit mir Singt mit mir Und tanzt zum Zahlenlied Hat das Spaß gemacht? Kommt bald wieder und spielt mit Bob, der Bahn Wollen wir auf eine Zählfahrt gehen mit Bob, der Bahn? Okay, kommt an Bord Eine, eine kleine Ente Quack, quack, quack Quack, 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 quack Eine kleine Ente Zwei, zwei rote Bälle Hops, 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 hops Hops, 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 hops Zwei rote Bälle Drei, drei alte Uhren Tick, tack, tick Tick, tack, tick Drei alte Uhren Vier, vier große Glocken Fünf, fünf, fünf neue Autos Tut, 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 tut Fünf neue Autos Sechs, sechs hohe Bäume Zwisch, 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 zwisch Sechs hohe Bäume Sieben, sieben böse Hunde Wau, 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 wau Sieben böse Hunde Acht, acht laute Trommeln Bumm, bum, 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 bum Acht laute Trommeln Neun, neun Telefone Trin, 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 trin Neun Telefone Zehn, zehn Luftballons Pop, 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 pop Zehn Luftballons Hat das nicht Spaß gemacht? Lass es uns noch einmal machen! Eine, eine kleine Ente Quack, quack, quack Quack, quack, quack Eine, eine kleine Ente Zwei Zwei rote Bälle Hops, hops, hops Hops, hops, hops Zwei rote Bälle Drei Drei alte Uhren Tick, tack, tick Tick, tack, tick Drei alte Uhren Vier Vier große Glocken Vier große Glocken Ding, dong, ding Ding, dong, ding Vier große Glocken Fünf Fünf neue Autos Tut, tut, tut Tut, tut, tut Fünf neue Autos Sechs Sechs hohe Bäume Zwisch, zwisch, zwisch Zwisch, zwisch, zwisch Zwisch, zwisch, zwisch Sechs hohe Bäume Sieben Sieben böse Hunde Wau, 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 wau Sieben böse Hunde Acht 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 laute Trommeln Bumm, bum, bum Bumm, bum, bum Acht laute Trommeln Neun Neun Telefone Tring, tring, tring Tring, tring, tring Neun Telefone Zehn Zehn Luftballons Pop, pop, pop Pop, pop, pop Zehn Luftballons Das hat Spaß gemacht Ihr könnt jederzeit wiederkommen Zur Zahlenzählfahrt Mit Bob der Bahn Hallo, ich bin Bob Komm, wir hören uns die Stimmen der Tiere an Hört ihr, wie die Ente macht Quak, quak, quak Hört mal zu, die Ente macht Quak, quak, quak Hört ihr, wie die Henne macht Kluck, kluck, kluck Hört mal zu, die Henne macht Kluck, kluck, kluck Quak, quak Quak, quak Hört ihr, wie das Pferd macht I, I, I Hört mal zu, das Pferd macht I, I, I Hört ihr, wie die Kuh macht Mu, mu, mu Hört mal zu, die Kuh macht Mu, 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 mu Hört ihr, wie das Schwein macht Grunz, grunz, grunz Hört mal zu, das Schwein macht Grunz, grunz, grunz Hört ihr, wie das Schaf macht Mäh, mäh, mäh Hört mal zu, das Schaf macht Mäh, mäh, mäh Mäh, mäh Hört ihr, wie der Hund macht Mäh, mäh, mäh Hört mal zu, der Hund macht Mäh, mäh, mäh Mäh, mäh, mäh Hört mal zu, die Katze macht Mäh, mäh, mäh Hört mal zu, der Affe macht Schnatter, schnatter, schnatter Hört mal zu, der Affe macht Schnatter, schnatter, schnatter Hört ihr, wie der Löwe macht Brüll, brüll, brüll Hört mal zu, der Löwe macht Brüll, brüll, brüll Hört ihr, wie die Eule macht Hört mal zu, die Eule macht Hört ihr, wie der Frosch macht Quack, quack, quack Hört mal zu, der Frosch macht Quack, quack, quack Wauwauwauwauwauwauwauwauwauwauwauwauwauwauwauwauwauwauwauwauwauwauwauwauwauwauwauwauwauwauwauwauwauwauwauwauwauwauwauwauwauwauwauwauwauwauwauwauwauwauwauwauwauwauwauwauwauwauwauwauwauwauwauwauwauwauwauwauwauwauwauwauwauwauwauwauwauwauwauwauwauwauwauwauwauwauwauwauwauwauwauwauwauwauwauwauwauwauwauwauwauwauwauwauwauwauwauwauwauwauwauw Hört ihr, wie der Esel macht? I-A-A. Hört mal zu, der Esel macht? I-A-A. Hört ihr, wie die Gans macht? Schnatter, schnatter, schnatter. Hört mal zu, die Gans macht? Schnatter, schnatter, schnatter. Hat das Spaß gemacht? Ihr könnt jederzeit wiederkommen. Hallo Kinder, wollt ihr heute etwas Tolles sehen? Ja, das wollen wir, ja. Okay, wir gehen zum Militärlager. Beeilt euch, nicht zu langsam. Was seht ihr, Kinder? Wir sehen einen Panzer. Ja, das stimmt. Im Militärlager steht er an erster Stelle. Hallo, Herr Panzer. Was machen Sie? Ich schütze unser Land und auch unsere Grenzen. Schaut, da ist der Armeelaster. Hallo, Armeelaster. Wie geht's? Hallo, Bob. Ich muss den Soldaten Waren liefern. Also muss ich jetzt los. Hallo, Ambulanz. Du siehst müde aus. Hallo, Bob. Das liegt daran, dass ich so oft gebraucht werde. Was machst du so den ganzen Tag? Ich helfe beim Transport der verwundeten Soldaten. Ein toller Job. Stimmt, Mr. Bob. Was kommt da aus dem Wasser raus? Vor einer Minute konnte man es noch kaum sehen. Hallo, Bob. Ich bin das U-Boot. Mein Name bedeutet Unterwasser. Ich kann sowohl im als auch außerhalb vom Wasser sein. Hallo, U-Boot. Hallo, Bob. Wie geht es euch? Seid gegrüßt, Mr. Kriegsschiff. Sind Sie von weit her gesegelt? Ja, wir segeln auf dem Meer und sichern die Küste. Und das ist gewiss etwas, worauf Sie stolz sein können. Seid mal, das ist ein Flugzeugträger. Oh ja, das bin ich. Hallo, mein Lieber. Ich bin die Militärbasis auf dem Meer. All diese Flugzeuge trage ich ganz alleine. Hier kommt das Kampfflugzeug. Oh Mann! Ich fliege sehr hoch, sodass ich den Himmel beschützen kann. Schaut mal, das ist ein Transporthubschrauber. Was machst du? Hallo, Bob. Wie geht's dir? Ich transportiere die Truppen durch die Luft und bringe sie an Orte weit oder nah. Hier kommt der Bomber. Passt auf, Kinder! Hallo, Bob. Ich heiße Bomber und meine Feinde haben Angst vor mir. Meine Bomben können alle Ziele zu Land und zu Wasser zerstören. Hallo, gepanzertes Personenfahrzeug. Was haben Sie da verborgen? Hallo! Ich bringe die Militäreinheiten zum Schlachtfeld. Hi, Bob. Wie geht's dir? Hallo, Hubschrauber. Was machst du? Ich bin so etwas ähnliches wie der Armeelaster und mache mich überall nützlich. Mein Job ist es, Gebiete zu betreuen, die schwer über Land zu erreichen sind. Kinder, seht da! Was für ein Armeetransporter ist das? Könnt ihr es erraten? Kampfflugzeug, Jeep, Hubschrauber. Oh, bitte, sag's uns. Nein, das ist ein Armeeluftkissenfahrzeug. Oh mein Gott, da kommt es. Ich kann auf jeder Art von Oberfläche fahren und ich gehe dahin, wo es große Probleme gibt. Schaut mal da drüben, Kinder. Hier kommt der Armee-Jeep. Hallo, Bob. Ich kann leicht über raue Straßen fahren. Egal wie hoch oder tief. Kinder, ich hoffe, das Armeelager hat euch Spaß gemacht. Also dann, tschüss. Ich muss mich beeilen. Tschüss, Bob. Hallo, Kinder. Mal sehen, was Johnny so vorhat. Johnny, Johnny, ja, Papa. Isst du Zucker? Nein, Papa. Lügst du mich an? Nein, Papa. Mach den Mund auf. Ha, ha, ha. Johnny, Johnny, ja, Papa. Isst du Zucker? Nein, Papa. Lügst du mich an? Nein, Papa. Mach den Mund auf. Ha, ha, ha. Johnny, Johnny, ja, Papa. Johnny ist ein frecher kleiner Junge. Stimmt's? Kommt, wir besuchen Bingo, den Hund. Ein Bauer hatte einen Hund und Bingo war sein Name. B-I-N-G-O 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 Und Bingo war sein Name. Ein Bauer hatte einen Hund und Bingo war sein Name. B-I-N-G-O I-N-G-O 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 Und Bingo war sein Name. Ein Bauer hatte einen Hund und Bingo war sein Name. N-G-O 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 Und Bingo war sein Name. N-G-O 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 Ein Bauer hatte einen Hund und Bingo war sein Name. N-G-O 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 B-I-N-G-O, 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 und Bingo war sein Name. Bis bald, Kinder! Tschüss! Lasst uns alle rudern! Ruder, Ruder, Ruder dein Boot, sanft hinab den Fluss. Fröhlich, fröhlich und vergnügt, das Leben ist ein Genuss. Ruder, Ruder, Ruder dein Boot, sanft hinab den Fluss. Fröhlich, fröhlich und vergnügt, das Leben ist ein Genuss. Ruder, Ruder, Ruder dein Boot, sanft hinab den Fluss. Siehst du mal ein Krokodil, denk daran zu schreien. Ruder, Ruder, Ruder dein Boot, sanft hinab den Fluss. Siehst du mal ein Krokodil, denk daran zu schreien. Ruder, Ruder, Ruder dein Boot, sanft hinab den Fluss. Fröhlich, fröhlich und vergnügt, das Leben ist ein Genuss. Ruder, Ruder, Ruder dein Boot, sanft hinab den Fluss. Fröhlich, fröhlich und vergnügt, das Leben ist ein Genuss. Puh, das war anstrengend. Bis bald! Hallo Kinder, habt ihr schon von der Schokoladenallee gehört? Lasst uns da mal hinfahren, mit Bob der Bahn. Kennt ihr schon die Schokoladenallee? Die Geschäfte sind aus Zuckerrohr. Wenn es regnet, regnet es Erdbeershake. Dort auf der Schokoladenallee. Schokoladenallee, wir fahren zur Schokoladenallee. Ja, wir fahren zur Schokoladenallee. Auf und ab kommen wir voran zur Schokoladenallee. Mit Bob der Bahn. Schaut mal, ist das am Himmel dort ein Eiscremelaster? Ein Eiscremelaster fliegt über uns. Eine Kaugummifabrik gibt es auch. Und die Donuts rollen an uns vorbei. Wir wünschen ihnen Glück mit viel Geschrei. Ein Eiscremelaster fliegt über uns. Eine Kaugummifabrik gibt es auch. Und die Donuts rollen an uns vorbei. Wir wünschen ihnen Glück mit viel Geschrei. An der Schokoladenallee gibt es auch Wiesen, Strände und Wolken. Aus Zucker sind die Wolken gemacht. Und Popcorn gibt es Tag und Nacht. Auf den Wiesen wachsen Hotdogs fein. Nehmt einen Bissen, ich lad euch ein. Aus Zucker sind die Wolken gemacht. Und Popcorn gibt es Tag und Nacht. Auf den Wiesen wachsen Hotdogs fein. Nehmt einen Bissen, ich lad euch ein. Wir fahren zur Schokoladenallee. Ja, wir fahren zur Schokoladenallee. Auf und ab kommen wir voran zur Schokoladenallee mit Bob der Bahn. Wir fahren zur Schokoladenallee. Ja, wir fahren zur Schokoladenallee. Auf und ab kommen wir voran zur Schokoladenallee mit Bob der Bahn. Ich liebe einfach die Schokoladenallee. Kommt bald mal wieder. Tschüss. Hallo, ich bin Bob die Bahn. Wollt ihr mit mir auf eine Alphabetfahrt gehen? Ja! A, A, B, D, C und D, E, E, F, F, G, H, E, J, J, K, K, L und M, N, O, O, P, Q. U, R, S, S, T, U, R, S, S, T, U, und V, W, X und Y und Z. Hat das nicht Spaß gemacht? Lasst uns jetzt von Z anfangen. Z und Y und X und W, V und U und T und S, R und Q und P und O, N und M und L, K, J, I und H und G, E und F, E, D, C und B und A. Und noch einmal. Jetzt fangen wir wieder von A an. Singt alle mit! A und B und C und D, E und F und G, H, I, J und K und L und M, M und O und P, Q, L, S und T und U, A und V, W, X und Y und Z. Hat euch das Alphabet mit Bob der Bahn Spaß gemacht? Ja! Bis zum nächsten Mal! B, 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 B. B, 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 B. B, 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 B. B, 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 B